Grüß euch daheim auf die TV-Bildschirme. Wir sind heute zu Gast auf der Jochbeinalm mit dem Geschistenauer Maxl und seiner Mutter. Grüß euch. Der Maxl hat sich heute gar besonders fest hergekriegt, weil der Maxl sucht ein Dirndl. Ist nicht so, Maxl? Wie soll denn der Dirndl sein? Statisch, jung muss sie sein und stark. Das ist die Geschistenauer Mädel. Und die Wäsche muss sie machen. Darüber reden wir später. Aber vorher haben die beiden was gar Besonderes für ihre Gäste vorbereitet. Eine Überraschung, denn der Maxl und die Mädel machen da auf der Jochbeinalm die Tippflinger Stubbenmusik. Nix machen wir, es zahlt schon nix. Und überhaupt, für was braucht denn der da ein Dirndl? Jetzt sei doch nicht so streng mit dem Buben, wo schon echt ein Mann ist, braucht sein Dirndl. Und deswegen, liebe Schauerinnen und Schauer, haben wir dem Maxl gleich ein Dirndl mitgebracht. Schauen wir einmal, ob es ihm gefällt. Statisch, dass da tut wegen ein Dirndl gleich so blöd bist. Da, Maxl, das ist ein neues Dirndl, sogar in rosa-rot. Na, das schiere Dirndl kommt mir nicht ins Haus.